neben der miniatür sommerrodelbahn kann man gleich sehr gut miteinander verbinden und da geht es jetzt hoch das ist die steilste sommerrodelbahn deutschlands hier in rula ja so los geht's hier ist das schön aber was ist das schön sie sitzt ein bisschen wie in so einer presswurst aber schön und die aussicht guckt an wow jetzt kommt hier eine hecke verdammt oh gott knapp warum wackelt das jetzt so okay bremshebel nach vorne drücken und beschleunigen na dann los jetzt oh gott jetzt geht's los jetzt ist ja ich merks oh mein gott oh mein gott hier werde ich geblitzt ist auch also gar nicht steil schön toll ich muss los